Ha, ich hol das noch der Date. Muss ich passen. Oh, oh, oh. Na, ist schon ein billig. Da brauch ich es. Das muss so richtig noch Geld, Luxusschmier. Ah, hab ich schon eine Idee. Ha, nur nicht geizen damit. So, jetzt hat grad einer getankt vor mir an der Zapfsäule 1 für 10 Euro. Ja, wie weit möcht denn der fahren? Bis zu der Zapfsäule 3 oder was? Ich glaub, ich spinn. Servus, ich hab heut nicht lang Zeit. Ich bin grad schnell auf einen Schluck Bier geworden. Ich hab nämlich jetzt einen Nebenjob. Ich bin nämlich Tankstellenseelsorger. Gibt es eigentlich nicht vorstellen, was sich da für Dramen, Tragödien abspielen. Wahnsinn beim Bezahlen. Selbst die Feuerwehr beschwert sich schon, sie haben zu wenig Einsätze, weil einfach der Benzin als Brandbeschleuniger teuer ist. Also, trink ihn aus und pack's an. Also, pfiat eich, servus.